1. Pacific Coast Highway. Eine große Liebe, dieser PCH. Endloser Prolog zu kommenden Abenteuern. Zum permanenten Ende und zu viel beschworenen Anfängen. Wie er sich von Welle zu Welle windet. Topanga, Malibu, Dunes, County Line. Kein Alkohol am Strand, der Neoprenanzug nass und kalt am Außenspiegel. Dann plötzlich Gedanken an Deutschland. Mit geröteten Augen sitzt der magere Junge in einer Landschaft, die ihm nie ein Zuhause geworden ist. Eine flache, reibungslose Landschaft, die im Winter braun und im Sommer grün ist. Die ihm weder die eisige Kälte der Höhen bietet, noch die raue Weite der See. Mit seinen geröteten Augen blickt er auf ein paar armselige Birken und Weiden, die den müden Fluss säumen und aus deren frischem Beschnitt langsam, aber beständig Harz quillt. Noch einmal schaut er zurück auf die Masse der hochgereckten Arme. Oh, unschließbare Augen, letzter Spaß Gottes, bevor auch er fluchtartig die Ebene verließ. Der Junge sucht sich den stärksten verbliebenen Ast, der selbst zu jungen Weiden, denen wohl gerade eine Schar Korbflechter die Triebe entrissen haben muss. Wie in einer höflichen, einladenden Verbeugung neigt sich die Weide leicht zur Seite. Als es vorüber ist, entspringen der ebenfalls abgemagert erscheinenden Seele keine Schmetterlinge, keine Lichtstrahlen und kein tanzender Dämon. Noch nicht einmal der leichteste Wind kommt auf, um den erstarrenden Jungen sanft zu wiegen. Und so ist es die Konsequenz seines jungen Todes, dass er einfach verschwindet. Irgendwie mag ich dich, Deutschland, nicht so richtig. 2. Im engmaschigen Drahtzaun hängt auf merkwürdige Weise verfangen das Skelett eines jungen Hundes. Seine Haut ist in der Hitze auf die Knochen gesunken. Aus unerfindlichen Gründen hat sich neben ihm eine kleine, klare Pfütze im Staub gebildet, in der eine Taube badet. Drei. G Street for Girls, sagt er und lehnt sich gegen die Mauer. Waffen, Gras oder Meth gingen auch. 4. Schwarzes Meer als Himmel aufgerichtet, schiebt sich, galoppiert, drückt, presst und rennt. Über die Ebene, über die Weite. Irgendwo auf dem Weg nach Acoma. Die Blitze tanzen, tanzen wie wild. In der schwarzen Luft mehr Licht als Regen. Eigentlich fällt kaum Regen. Zu Hause gehören die beiden zusammen wie Bruder und Schwester, Regen und Blitz. Zwei Schritte vor, einen zurück, macht das zuckende Himmelsmeer auf mich zu. Ich habe Angst. Doch nicht vor den Schlangen, sondern weil ich nicht weiß, ob ich sicher vor ihnen bin, in meinem 91er Ford F-250. Meine Angst gilt den Spinnen. Wash. In LA I saw a guy, peyote written on his shirt. A lady in her 50s wants to heal me. Using sage and holy smoke. Juniper, juniper, junipero was no saint. In Gallup, they sell art and crafts. The miners wait to get the hills. So healthy how you live with nature, so noble your whole being. Juniper, juniper, junipero was no saint. While I cross the countless washes, my old world builds up fences.
The blacks are shot in churches. No God, no saint, no human. Juniper, Juniper, Junipero was no saint. In old Orapi, they tell me, the snake dance is not for whites. Some sold it though to Flagstaff, pleasing there the whites. 5. Sie schlängelte sich weiter durch Licht und Dunkelheit, entlang der Schattenlinie. In beide Reiche eintauchend, die Strapazen der Reise werfen Falten auf, ziehen Furchen. Malinowski konnte die nicht leiden, sagt man, die, die es nicht gibt, seit Clifford. Wütende Tropen. Ich, weiß, männlich, Fotograf, Weltensammler, Seelenfresser, Tropenhelm, Schmetterlingsnetz, Tripper. Zu Hause dann Zigarre und Sanatorium. Nur kurz, dann schnell ein Buch geschrieben oder einen Vortrag gehalten, um sich selbst und der Welt die wiederhergestellte geistige Gesundheit zu beweisen. Carlos Castaneda macht sich auf von Los Angeles in Richtung Sonora-Wüste. Neben ihm fährt Captain America und nickt ihm zu. Die Uhr liegt im Dreck. Zum ersten Mal geht es nicht gen Westen, sondern von West nach Ost, entgegen der Bewegung der Siedler. Auf dem Rückweg vergisst Castaneda seine ethnografischen Aufzeichnungen an der Greyhound Station in Nogales. Als Separate Reality erscheint, zieht er sich in seine Villa zurück und wird sich dort für immer vor der menschlichen Neugier abschotten. Zu viele Details sind in Nogales mit dem Notizbuch liegen geblieben, verloren gegangen und durcheinander geraten. 200 Meter über dem Merced River durchsteigt 1978 Ron Cork einen waagrechten Granitriss. 1986 macht sich Wolfgang Güllig von der Fränkischen Pfalz dorthin auf. Ohne Seil. Separate Reality. 6. Ein Kiesel machte ihn stutzig und ließ ihn innehalten. Alles, was er zu tun hatte, war, ihn ein wenig zur Seite zu rücken. 7. Der Tankwart, ein junger Navajo, reicht mir den Kaffee. Er hat studiert, aber von hier wegkommen wird er nicht. Die Straßenschilder in der grasigen Weite sind von anderen Zeichen überdeckt. Sichtbarmachung in einer Welt, in der sie nichts gelten. Wir sind hier gelandet an dieser Tankstelle mit Waschsalon. Sie bietet etwas Schutz vor den andauernden Blitzgewittern. Dann schaffen sie es doch wieder, die Wilden, die Indianer. So sicher sei die Gegend nicht, sagt der Navajo, bevor er den Kaffeebecher nach einem etwas zu langen Moment loslässt und ich ihn nehmen kann. Später dann reißt mich das Klappern von Hufen auf Asphalt aus dem unruhigen Schlaf. Ich sehe schemenhaft eine nervöse Herde Mustangs durch die Tankstelle galoppieren. Das Zucken am Horizont und der aufgeladene dichte Wind lassen ihre glänzenden, stolzen Nüstern übermäßig groß und heilig erscheinen. Sieben. Am Cap Rock brennt seine Leiche. Der Geruch mischt sich mit dem ätherischen Duft der Mojave-Wüste und verliert sich. Der Leichnam mag einfach nicht anständig Feuer fangen. 8. Am Rosenheimer Bahnhof sagen die, die vom Sonntagsausflug nach Kufstein, gestärkt von Apfelstrudel und Marmorkuchen, zurückkommen über die, die aus den Trümmern kommen, die schauen ja gar nicht aus wie Flüchtlinge. Ein guter Flüchtling ist noch immer ein Mensch in Fetzen, bis auf die Knochen abgemagert, denken ihre verfetteten, müden und von Dekadenz zerfressenen Gedärme.
Die anderen, die können doch noch, vor allem die jungen Männer, so höre ich später auf dem Weg ins blau-weiße Chiemgau. Die sollten sich schämen, könnten sie doch zu Hause an der Front kämpfen. Europa, deine Kriege, Feldzüge, Eroberungen haben dich alt werden lassen, alt und arrogant. Dein bisschen Vorsprung, den du durch Bildung hattest, hast du im Schnellverfahren der Wirtschaft und amerikanischen Lehrsystemen zum Fraß vorgeworfen. Jetzt bleibt dir nur noch Schloss Herrn Chiemsee, St. Johann und Paris, Altenheim, Las Vegas mit Originalkulisse. Die Kraft entfaltet sich indes anderswo, in Mexiko-Stadt vielleicht, in Lima, Cusco oder Valparaiso, in Havanna und Detroit. Als ich Rosenheim verlasse, zieht sich die von der Polizei eskortierte Schlange bereits einmal durch das gesamte Bahnhofsgebäude bis hinaus zu den surrenden Gleisen. 9. Schwarz brennt die Wetterkerze dem Himmel zu, zuckt und tanzt, ein Bild nur von der Schlange. 10. Sie ist groß gewachsen und blond. Stolz hat sie ihre glänzenden Haare zu Zöpfen geflochten und zu einem Kranz um ihren Kopf gebunden. Ihre Arme zieren farbige Blumen. Sie muss der Traum vieler Männer sein, die dort nach schier endlosen Meilen aus den Wäldern kommen, nach feuchtem Moos riechen und sich erschöpft in eines der gestärkten Motelbetten fallen lassen. Einfache Welt. Meist stehen sie dann nochmal auf, die Schultern schmerzend und brennend von den schweren Sägen und holen sich einen viel zu späten Kaffee, nur um sie noch einmal sehen zu können am Empfang. Doch wenn man immer und immer wieder auf dem Weg in die Holzgebiete in diesem Motel hält, merkt man, dass ihr kalter Blick niemanden streift. Durch die fettigen Arbeitswesten, Bärte und glasigen Augen geht er hindurch. Über die Interstate, die Wälder, die von bleichem Treibholz gesäumte Pazifikküste. Über die Wogen, den Horizont, die Ränder der Welten. Sie ist allein mit ihrem Kaffee, den Toasts, Pfannkuchen und Rühreiern. Einmal vor langer Zeit hatte sie einen Fahrer in ihr Zimmer gelassen. Sie kann sich noch immer an seinen holzig faulen Geruch erinnern. Er erinnert sich auch. So als wäre es gerade eben erst geschehen. An die perfekt anmutende Bewegung ihrer Hände, als sie ihre Ohrringe abnimmt und auf das billige Furnier der Kommode fallen lässt. Wie die alten Baumriesen, die er manchmal illegal fällt. Wenn sie fallen, geht das ähnlich langsam. Rückwärts fallen sie durch die Geschichte. Einmal ist er in einem Hubschrauber über die Olympic Peninsula geflogen und hatte die Spur seiner Arbeit im Fell des Waldes gesehen. Rasierte geometrische Zeichen. Dazwischen Schlangen. 11. Manchmal schnauft er und ist seine Schwester. Manchmal lacht er und ist seine Frau. Manchmal sitzt er und ist sein Vater. Fällt der Ahnen, mach auf, lass mich frei. 12. Da er mit Kinderlähmung zu kämpfen hatte und seine Großmutter arm war, bot die lokale Motorradgang ihre Hilfe an. Buddha, ihr Anführer, wurde zu seinem Retter, Beschützer und Vater. Als er 16 Jahre alt wird, an einem heißen Tag im August, als die Erntemaschinen sich gerade über das verbrennende Land fraßen, rollte ein Dutzend Motorräder die kleine Straße hinunter zum Haus seiner Großmutter. Es war die Zeit gekommen, mit ihnen zu gehen. Er nickte der Großmutter zu, nahm ihr die Sorge mit einer leichten Bewegung des Kopfes und kletterte hinter Buddha auf die Maschine. Keine Träne hatte seit diesem Tag den Teer unter seinen Stiefeln berührt.
nicht als sein bester Freund und Weggefährte in seinen Armen verblutet war, nicht in den einsamen Nächten im Gefängnis und nicht als ihn seine erste Frau verlassen hatte. Aber als die Ranger kamen, um den kleinen Puma abzuholen, den er vor einem Jahr vor dem Hungertod bewahrt und mit der Flasche aufgezogen hatte, da kamen die Tränen. Ein endloser, gewaltiger Strom vor den erstaunten Augen der Offiziellen. Heute ist die Pflegerin zu spät gekommen und bringt ihn ohne Wäsche direkt ins Bett. 13. Er tanzte und wendete den aus schwarzen, roten und grünen Fäden gewobenen Gürtel. Das hier verkehrt sich zum Dort, das dies ins Jenseits. Auf Nimmerwiedersehen, Herr Ethnologe, rufe ich und summe, I found no shaman in Nogales.